Nach dem Abschied von Harstadt nähern wir uns nun zunehmend der äußersten Nordspitze des Landes, biegen aber vorher nochmals in die geschützten Fjorde ein, um mit Alta eine der nördlichsten Städte Europas zu besuchen. Unterwegs verschlechtert sich allmählich die bisher so stabile Wetterlage, so dass sich bei Regenwetter in Alta in erster Linie eine Besichtigung der berühmten Nordlichtkathedrale anbietet. Das spektakuläre Äußere des 2013 fertiggestellten Bauwerks ist mit Titanplatten verkleidet. Das Innenleben der Kirche wird von einer 4,3 Meter hohen Christusfigur aus Bronze dominiert. Insgesamt 800 Meter vertikale Leuchtdiodenleisten sorgen für einen besonderen Lichteffekt. Ein Lichtturm ist mit Mosaiken bestückt, welche die 12 Apostel repräsentieren. Im Inneren des Turms befindet sich eine symbolische Darstellung der goldenen Himmelsleiter. Da Alta in den Wintermonaten als einer der besten Orte für Polarlichtsichtungen gilt, werden diese spektakulären Erscheinungen in einem speziell eingerichteten Projektionsraum auch für Sommergäste erfahrbar gemacht. Nachdem wir den Rest des Tages auf dem Schiff verbracht haben, fahren wir gegen Abend aus Alta ab und genießen dabei die nahezu mystische Stimmung, die sich auf dem Weg in Richtung Nordkap entwickelt. Etwas später zeigen sich die nördlichsten Inseln sogar besonders attraktiv im Licht der Abendsonne. Am nächsten Morgen ändert sich jedoch die Lage grundlegend. Wegen starker Stürme kann die Landtour zum Nordkap ab Honningsvåg nicht stattfinden, da ein Anlegen des Schiffes unter den gegebenen Wetterverhältnissen nicht möglich ist. Wir wenden daher und nehmen nochmals Kurs Richtung Nordkap, um dieses zumindest aus der Meeresperspektive sehen zu können. Bei Sturm und Regen nähern wir uns langsam der berühmten Felsformation. Der Besucherandrang am ikonischen Globus hält sich bei diesen Verhältnissen offensichtlich in Grenzen. Langsam lassen wir das Nordkap hinter uns, denn es ist nicht mehr weit bis zu unserem nächsten Ziel Hammerfest, der nach eigenem Dafürhalten nördlichsten Stadt der Welt. Mit der Ankunft im Hafen von Hammerfest haben wir auch das Regenwetter hinter uns gelassen. Zunächst einmal nutzen wir einen der von der Reederei wie in vielen Häfen angebotenen kostenlosen Shuttlebusse, um in den dem Hafen gegenüberliegenden Teil der Stadt zu gelangen. Von hier aus genießt man einen schönen Blick quer über die Hafenbucht. Das Hissen der norwegischen Flagge ist hier offensichtlich ein höchst offizieller Akt. Gleich nebenan befindet sich die sehenswerte protestantische Kirche, deren dreieckige Form einerseits die Dreifaltigkeit, andererseits die traditionellen Gestelle zum Fischtrocknen symbolisiert. Das Innere überrascht mit seiner schlichten und gleichzeitig erfrischend farbenfrohen Gestaltung. Die Holzschnitzereien an der Orgelempore zeigen unter anderem die alten Hammerfester Kirchen und wurden von lokalen Künstlern angefertigt.
Danach begeben wir uns auf den Gammelweiher oder Alten Weg genannten Rundpfad, der von den Einheimischen vor allem für Besucher angelegt wurde und intensive Naturbegegnungen mit zahlreichen schönen Panoramablicken garantiert. Von einer Anhöhe aus geht es dann über den sogenannten Zickzackweg wieder steil hinab in den Ort und zur Haltestelle des Shuttlebusses. Der Weg ist durchgehend gut beschildert und führt zunächst durch die Randbezirke der Stadt. Nanu, ein Rentier als Verkehrsteilnehmer der ganz besonderen Art. Nach diesem originellen Intermezzo begeben wir uns aber nun auf den Pfad, der aussichtsreich am Meer entlang allmählich nach oben führt. Da bewegt sich ja schon wieder etwas. Wir haben nun den höchsten Punkt des Hügels erreicht und genießen den schönen Rundumblick. Von einem erhöhten Standpunkt direkt oberhalb des Ortes bietet sich nochmals ein schöner Blick auf Hammerfest. Über den sogenannten Zickzackweg geht es nun steil hinab zum Ortskern. Damit verabschieden wir uns von Hammerfest und verlassen die Stadt bei mittlerweile besten Wetterbedingungen in Richtung des nächsten und gleichzeitig abschließenden Ziels unserer Nordland-Tour, nämlich der Stadt Tromsø.